Ihr habt Bock auf Automatisierung? Dann seid ihr bei Jumo genau richtig. Ich bin der Jonas und ich möchte euch heute zeigen, wie wir unseren Varitron an eine MySQL-Datenbank anbinden können. Los geht's! Wir wollen heute unseren Varitron über Node-RED an eine MySQL-Datenbank anbinden. Ich möchte den Ist-Wert und den Soll-Wert, wie gesagt, in diese MySQL-Datenbank schreiben. Dazu benötige ich natürlich erstmal eine MySQL-Datenbank. Dazu habe ich auf meinem lokalen PC eine MySQL-Datenbank laufen. Man sieht, ich habe hier eine Datenbank Node-RED-DB angelegt und diese Datenbank enthält eine Tabelle Datalogger. Wenn ich mir diese anschaue, besitzt sie die Spalten Zeitstempel, Ist-Wert und Soll-Wert. Aktuell sind noch keine Daten in dieser Tabelle enthalten. Um Daten dieser Tabelle hinzuzufügen, wird folgende Syntax verwendet: Insert into Datalogger und die entsprechenden Values. Ich führe diese Aktion einmal aus und schaue mir die Tabelle nun an. Man sieht, es wurde ein Zeitstempel und ein Ist-Wert und ein Soll-Wert eingetragen. Diese Daten möchte ich natürlich nicht manuell dieser Tabelle hinzufügen, sondern über Node-RED. Und das zeige ich euch jetzt. Als erstes benötige ich einen MySQL-Knoten. Diesen habe ich vorher bereits installiert. Ziehe ich mir hier rein und konfiguriere ihn entsprechend. Als erstes lege ich mir meine Datenbank an, was ich hier schon vorbereitet habe. Ihr könnt gerade in die Einstellungen schauen. Hier habe ich den Hostnamen von meinem PC, auf dem die Datenbank läuft, eingetragen mit der entsprechenden Portnummer. In der Datenbank wurde ein User angelegt für Node-RED mit entsprechendem Passwort. Hier greife ich auf die Datenbank Node-RED-DB zu, die ich vorher angelegt habe. Somit ist der Knoten erstmal fertig konfiguriert und ich kann einmal übersetzen. Man sieht, der Knoten hat sich mit der Datenbank verbunden. Jetzt müssen diese Prozesswerte irgendwie in diese Datenbank kommen. Dazu muss ich diese Prozesswerte aufbereiten. Im ersten Schritt müssen die einzelnen Werte in ein gemeinsames Array eingefügt werden. Dafür gibt es den Knoten Join, den ich jetzt hier einfügen werde. Ich lege jetzt jeden einzelnen Prozesswert hier rauf und konfiguriere den Knoten. Er soll alle Informationen jedes Prozesswertes, was im Message Payload gespeichert ist, in ein Array abspeichern. Und das Ganze soll zwei Werte enthalten. Ich benenne das und kann jetzt mal überprüfen, wie meine Ausgabe jetzt aussieht. Man sieht, der Ist-Wert und der Soll-Wert sind jetzt keine Einzelwerte mehr, sondern sind im Message Payload enthalten in einem Array. Einmal mit Index 0, einmal mit Index 1. Diese beiden Werte müssen jetzt in ein String als Syntax für die Datenbank eingefügt werden, wie ich es vorher hier gezeigt hatte. Hierzu verwende ich
eine Funktion, die mir diesen String erstellt. Aber statt diesen einzelnen Werten möchte ich natürlich variablere Werte hier einfügen. Und zwar die aus meinem Array. Einmal für den Ist-Wert und hier für den Soll-Wert. Okay, schauen wir uns an, wie das Ganze in der Debug-Ausgabe aussieht. Ich werde das Ganze noch benennen. Und hier habe ich ein Anführungszeichen zu viel. Ich gebe das Ganze in die Debug-Konsole aus, kann einmal vergleichen, wie die Ausgaben aussehen. Man erkennt jetzt hier den String, der für die Eingabe in die Datenbank benötigt wird, mit jeweils den aktuellen Prozesswerten. Diesen String gebe ich jetzt auf meine Datenbank, übersetze das Ganze und schaue, ob in der Datenbank meine Informationen ankommen. Aktualisiere die Datenbank und man sieht hier die Prozesswerte. Mit jedem Aktualisieren wird die Liste größer. Ihr habt gesehen, es ist gar nicht so schwierig, den Varitron an eine MySQL-Datenbank anzubinden. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir einen Daumen oben oder schreibt eure Fragen in die Kommentare. Bis zum nächsten Mal.